interessante Website, sogar mit Chatforum und Liedern übers Schnarchen. Millionen Schnarcher wissen nicht, wie gefährlich. Und wir beschließen, da müssen wir hin. Auf nach Wuppertal. Schnarchi M treffen wir in der Fußgängerzone. Schlaf am Steuer kann gefährlich sein. Schon was von Schnarchen gehört? Ja, Haben Sie? Müde bist, schläfst du schnell ein. Ihr Kopf ist Udo Bertram und er hat eine Mission. Gibt es kein Rot. Durch Sekundenschlaf sehr schnell den Tod. Was fällt Ihnen denn beim Schnarchen ein? Beim Schnarchen? Ja. Atempause. Atempause, das ist ja schon mal gut. Wie schnarcht der Papi? Wie ein Walross. Wie ein Walross. Und was sagt die Mami dazu? Die sagt immer, dass sie nicht schlafen kann. Hallo, ich bin's, die Küche. Mein Mann schnarcht zum Glück nicht. Ihr Mann schnarcht nicht, aber haben Sie eine in der Familie, schnarcht ja nicht nur Männer, ne? Schnarchen ja auch Frauen, Schnarchen auch ne? Frauen. Aber keine in der Verwandtschaft, der schnarcht. Gott sei Dank nicht. Eine Wir haben nicht-schnarchende Familie. ja. Du müde bist, schläfst du schnell Der Mann schnarcht, Ja. ne? Und die Frau kann dann nicht schlafen, ne? Ich kann Die Frau kriegt kein Auge zu, Mann. Und manchmal nicht mehr. Ja, nehmen Sie das mal mit. durch Sekunden. Du schnarchst. Ja, was machen Sie dagegen? Schon mal beim Arzt gewesen? Gehen Sie mal mit ihm nochmal. Der hat Angst davor. Du hast Angst vorm Arzt? Du hast also, guck mal, ich sehe dich ja gar nicht. Merkst du denn? Da. Ja, das waren die Schnarcher in Wuppertal. Das waren Wuppertals größten Schnarcher. Da haben wir also noch mehr. Wenn man rechnet, 300.000 Menschen leben hier. Die Hälfte schnarcht, das sind auch paar Schnarcher. Hallo, ich grüße meine Oma, ich grüße meine... auch? Ja, sicher Du siehst nämlich so schnarchen. richtig schnarchen. Auf der Website seines Vereins Schlafapnoe e.V. sucht ein Schnarcher eine Schnarcherin. Und viele wollen einfach nur Rat. Hier ist auch wieder so ein Problem. Hallo, ich suche einen Arzt. Da ist jemand, der rennt von Arzt zu Arzt, Bonn, Köln, Leverkusen, hat also keinen Arzt gefunden und benutzt dieses Forum dafür, um einfach Hilfe zu kriegen. Wir haben hier fast 1700 Beiträge innerhalb von einem halben Jahr. Das muss man sich mal vorstellen. Udo Bertram ist Banker und litt 10 Jahre an einer unentdeckten Schlafapnoe. Das heißt starkes Schnarchen mit Atemaussetzern, Sauerstoffmangel, Tagesmüdigkeit. Er war immer unausgeschlafen, gereizt. Die Jüngste war noch zu Hause, die hatte auch keinen leichten Stand. Und da möchte ich ehrlich sagen, da war es höchste Zeit, dass er zur Therapie gegangen ist. Ja, das war auch jemand anders. Also man nannt mich immer Ekel Alfred, aber das kann ich gar nicht gewesen sein. Also was man mir heute erzählt, wie ich damals war, kann ich nicht gewesen sein. Aber Kollegen bestätigen das auch. Ne? Ich war einfach gereizt, war ich. Das heißt, also ich habe mit jedem Streit angefangen. Nicht diese Ruhe, die ich heute habe, die hatte ich damals nicht. Also da brauchte nur ein Flieger an der Wand sein, da ging ich auf 100. Du hast gedacht, jeder versteht dich nicht. Ich merkte, es stimmte irgendwas nicht mit mir. Ich wusste aber nicht, was mit mir stimmt. Und na gut, ich hatte auch eine Persönlichkeitsveränderung, das hatte ich auch. Ne? Bis er endlich den richtigen Arzt fand. Der schickte ihn sofort ins Schlaflabor und verordnete ihm ein Beatmungsgerät, die sogenannte CPAP-Maske. Mit positivem Denken, wie er sagt, könne man damit aber gut klarkommen. Ich war 45, das heißt Maske auf, behindert. Ist halt so, ein nettes Frauchen im Bettchen, was soll die denken, wenn er mit dem Dingen da liegt. Ne? Und 3 Monate hatte ich so Probleme. Ja. Ne? Bis ich dann gesagt habe, nee, da muss er anders machen. Das gehört zu mir. Es ist auch nicht mehr eine Maske. Maske ist ja ein schlimmer Begriff. Gasmaske, Rettungsmaske. Nein, das heißt bei uns anders. Das heißt bei uns Nasenkuschelkissen. Und das hat sie erfunden. Man nimmt sein Kopfkissen, sein Kuschelkissen und das Nasenkuschelkissen. Ganz anderen Begriff. Es heißt auch nicht Gerät, wo wir mitschlafen. Wie heißt das? Püsterchen. Püsterchen. Küsterchen. Püsterchen. Das pustet ja. Also ich schlafe mit meinem Püsterchen, mit meinem Nasenkuschelkissen Und mit mir. und mit ihr natürlich.